Wir sind zurück in der Kaverne des Königs, der letzten Höhle hier bei Pikmin 4 im Schlussspurt sozusagen. Haben in der letzten Folge noch die ersten 6 Ebenen geklärt und würden jetzt direkt weitermachen. Auf der Suche nach Louis und diesem geheimnisvollen Hund. Ich gucke mal, die Empfehlung ist immer noch die 3. Okay. Bin immer noch überrascht. Brauchen wir keine nur 3 andere Pikmin mitnehmen. Ich hatte bisher nicht das Gefühl, dass ich die blauen wirklich brauche, aber das ist halt für die ganze Höhle gedacht, war. Also. Ebene 6 war ja die Ebene, die wir eigentlich soweit auch schon geklärt hatten. Mit dem Zusatz, wohlgemerkt, dass wir hier eigentlich auch schon 10 unserer blauen Pikmin in Eispikmin transformiert haben. Ich glaube, wir würden gerade auch nochmal weitermachen. Dankeschön. Dann war hier oben noch eine Blume. Was ich jetzt gerade sehe, ist das... Da hinten ist noch irgendwie was, wa? Da war das... Die tiefe... Ah nein, warte mal. Nee, Moment, stimmt alles. Ich hatte gerade 3D-technisch irgendwie, beziehungsweise 3D-technisch, Web-technisch irgendwie was Falsches im Kopf. Ich habe mich gerade gefragt, hey, was ist denn das jetzt hier unten plötzlich? Aber ja, da ist das da drüben. Bestimmt alles. Alles in Ordnung, Freunde, alles in Ordnung. Ich war wieder mal kurz verwirrt, was nichts Neues ist. Gut, dann nach unten. Und auf zu Ebene 7. Und 9 von 48 schätzen. Sind wir Part 47 mittlerweile. Ja, ich denke schon, dass wir entweder wird das Spiel bei Part 50 beenden oder direkt vorher noch. Kann ich mir durchaus alles vorstellen. So, jetzt aber da natürlich ein Eisgegner. Manchmal habe ich zu wenig Eispikmin dafür. Wobei da beim Feuergegner ja gar keine Feuerpikmin, also. Naja. Was kümmert's? Weil es eigentlich eh egal ist. Okay, Süßigkeiten. Stimmt, da fehlen uns noch ein paar. So. Perfekt. Die werden alle eben so einfach wären wie diese, wa? Die 8. Ebene. 8 Ebenen von 20. Wobei eben, also glaube ich, auf den ersten 19 Ebenen wird es halt auch ganze Schätze und so haben. Und jetzt auf Ebene 20 ist dann der wohl ominöse Endboss-Fight. Das ist eine Höhle, hier haben wir alle möglichen Biome. Krass. Was hast du da schon für ein Viech? Auf die Haare drauf, war. Also aber bisher nicht so ein wirklicher Problemgegner zu sein, tatsächlich. Ja, hier bin ich.
Ja, komm. Komm her. Komm, komm. Put, put, put. Hä? Wo ist denn du entlang? Kumpel, hier bin ich. Die Gegner werden irgendwie immer einfacher gefühlt. Ach, Elite Dealer Pikmin, ey. Ich liebe sie. Das war bei Pikmin 2 damals, wo sie eingeführt wurden, nebst den weißen Pikmin. Bei den weißen war man sich nicht so sicher. Ich meine, dass sie giftresistent sind, war cool. Auch, dass sie die Gegner vergiften können, selbst hier auch. Aber man hat einen schnellen Eindruck, dass man quasi Harakiri-mäßig die weißen Pikmin halt für den Gegner opfern sollte. Das kam ein bisschen schräg rüber. Weil eine Philosophie immer war, hey, möglichst viele Pikmin retten. Nicht irgendwelche Pikmin opfern. So. Laut Schatzometer haben wir keine Schätze mehr hier. Perfekt, können wir weiter. Bisher irgendwie immer nur 1 oder 2 Schätze, oder? Einmal hatten wir 3 Schätze, genau. Weil eben haben wir, da müssen wir mindestens 10 oder 20 Schätze so irgendwie geben. Wenn es schätzungsweise noch etwa 10 Ebenen vor uns. So viel ist das auch nicht mehr. Oh nein, nicht das Viech. Kann ich das irgendwie einfrieren? 50 von Eispigmen. Ja, danke, dass du mir das vorher gesagt hast, Spiel. Ich habe keine Ahnung, was hier klug wäre. Da bin ich eher vorne, bin da gerade ein bisschen verwirrt. Die kaputt machen macht aber nicht viel Sinn tatsächlich. Kann das schon wieder? Kann die irgendwie so die Beine hoch oder so? Ich weiß gar nicht mehr. Ach ne, nur so. Hä, aber vorhin ging es nicht. Ich wollte es vorher hochwerfen, das ging irgendwie nicht. Ganz krasse Scheiße. Ja, aber wie gedacht, da geht natürlich noch nichts drin. Irgendwie auch ein bisschen schräg. Oh, schön. Ja gut, dann stehen sie ja mehr in Blüte. Ist jetzt auch nicht so, dass es so ausschlaggebend gewesen wäre. So. Okay, dann halt nicht. Natürlich einen scheiß Schocker dafür gebraucht, wa?
Bei dem Vieh bin ich echt immer ein bisschen so mich am Fragen, wie greifen den am besten an? War es nicht so wie sonst so ein, ich sag jetzt mal, Füßlermonster, wo sie einfach die Pikmin in die Füße hochklettern können? Nee, hier musst du ihn direkt anvisieren. Wenn es die gelben Pikmin noch besser, die hoher werfen kannst. Natürlich ist hier überall Wasser. Hä? Da ist das Geißviech drin. Was macht denn das hier? Wo läuft er hin? Also, die Frage ist, sterben die Pikmin hier auch, wenn ich da reingehe? Da waren... Ja, wir wissen, dass es eigentlich von den Leuchtpikmin waren. Schätzen mal, normale Pikmin sind es auch. Weil ich würde am liebsten nochmal Dinge einsetzen. Vielleicht geht ja eine Pik-Pik-Karotte. Nein, nicht so. Langsam wäre zwar eigentlich auch cool, ehrlich gesagt. Ah ja. Geht so also nicht. Interessant. Einfrieren. Was? Hä? Was? Weil ich meine Eispigmin, die ich übrigens in der Höhle, hier in dieser Höhle mir zurechtgezüchtet habe, gestorben sind, deswegen habe ich jetzt verloren. Und abgesehen davon, warum schon wieder? Wieder der gleiche Scheiß wie damals mit Leuchtpikmin. Nur weil da irgendwie, das ist so ein Scheiße, ganz ehrlich. Also doch, damals, was heißt damals, vor 2, 3 Folgen mit Leuchtpikmin doch auch. Wenn die irgendwie dann an seinen roten Dingen gekommen sind, da hinten, was der rote Auspuff, dann plötzlich, oh nein, ist alles scheiße. Aber war das gar nicht der Fall gerade? Jetzt reicht's mir. Ich habe mehr als genug Leuchtpikmin. Ich darf nur 5 mitnehmen. Na, warte mal. Das will ich jetzt eigentlich nicht. Okay, was bringt das? Okay, deswegen gehen sie tot, da ist mir klar soweit. Okay, nochmal Zeit zurückdrehen. Das Viech ist so scheiße, ganz ehrlich. Immer das anders, komm. Ist mir scheißegal. Aber wenn ich den Joker gerne für das anders aufgespart hätte.
Okay, leider wieder das erste Pikmin verloren, aber... Naja. Sind wir ehrlich, es könnte auch schlimmer sein. Das Viech ist echt kacke. Oh, das Vieh hasse ich wirklich. So, lieber Pikmin, einmal bitte vollsaugen, ihr habt es auch verdient. Oder eigentlich noch voll sind, ne? Und hier wäre natürlich eine Armada von Eispigmen noch besser gewesen. Einfach zu sagen, hey, come on, direkt alles Eispigmen drauf und die ganze Zeit einfrieren. Der Schocker, naja, da war jetzt auch eher ein Reinfall, wenn wir ehrlich sind. Jetzt so viel gebracht. Aber ja, du brauchst auch ein bisschen Glück, dass du diesen scheißrote Säure, Geistaura, was auch immer das sein soll, und einfach random rumspuckt, sondern nach seinem bewährten Muster vorgeht. Dann ist er eigentlich, sagen wir mal, mehr oder weniger easy zu machen, aber ist trotzdem nervig. Wenn das normale Gespenst aus der Höhle viel cooler. Das ist zumindest Stil. Das Ding ist einfach nur bescheuert. Naja, wir haben die Hälfte gemacht, Freunde, immerhin etwas. Gott sei Dank. Also, das ist irgendwie, wenn alle Eispigmen verloren sind, ja, dann bist du halt down. Da ist ja richtig doof. Kann ja wieder raus und neue holen. Hold up. Jetzt haut er ja ab. Wie lange will er noch Zeit spielen? Ich habe keine Ahnung. Es ist halt Louis, was willst du machen? Oh, ich muss niesen, Moment. Ah, Verzeihung. So. Eigentlich braucht ich hier blaue Pikmin, wa? Zumindest sieht es so aus. Und wieder krepieren die Pikmin einfach. Es ist dann einfach nur zum Haare ausreißen. Und vor allem natürlich auch ohne Grund. Da ist noch ein Item, da ist noch was rauszuziehen. Mitnehmen. So. So, alles mitnehmen, was geht. Ich verliere hier definitiv zu viele Pikmin. Wobei ich zugegebenermaßen manchmal auch noch ein bisschen Harakiri Art und Weise habe zum Spielen. Ja, alles schön ins Ziel, Freunde. Das macht ihr gut. Sehr schön. Schöne Schätze sollen kommen, genau.
Diese Klebtube von Uhu oder was auch immer. Ne, von was anderes. Eine Spielmünze, gefühlvoller Künstler. Okay, haben wir alle. Die Münze aber sogar auch. Ne, noch nicht. Die Billardkugel haben wir dafür alle. Heilige Kugeln. Danke. Auch die Ebene ist 100% complete. Ebene 12. Ja, hier haben wir ein paar mehr Items zugegeben. Trotzdem fehlen noch 27 Items. Wo wir haben noch 8 Höhlen vor uns. Ebenen. Ein paar lila Pikmin mehr. Da lacht das Herz. Vor allem auch wieder der Witz an der Sache ist, die Eispikmin, ne? Habe ich bislang gar nicht mehr gebraucht. Was haben wir da vorne? Da kann er plötzlich raus. Ne, also mal so eine Höhle, wo man sich fragt, hä? Also eine Frage gewesen wegen, ja, aber warum? Ich muss doch gar nicht. Oh. Okay, jetzt kriege ich aber ein bisschen sehr viel. Alter, was kommt hier noch alles? Das Spiel macht mir gerade ein bisschen Angst. Schupp. Die Eispikmin. Kein einziges bisher gebraucht und trotzdem, oh, das ist so gefährlich ohne Eispikmin. Game over. So geht's auch weiter. Hier aus der Höhle raus haben wir 20 Minuten. Ist eigentlich noch zu früh, wa? Mehr Pikmin züchten. Da kriege ich hier noch viel Ding. Gut, ich meine, ja, wir sind natürlich auch für diejenigen, die bisher natürlich noch gar keinen oder kaum welche gesammelt haben, wa? Aber wir haben über 30 Stück noch. Die nehmen wir quasi ein Geschenk vom Spiel. Ebene 12. Was haben wir jetzt? Folge? 47, ne? Ja komm, ist was. Doch, ich geh kurz raus. Nein, schon jetzt auch aus dem Grund, weil wir sonst in der Vergangenheit immer sehr lange Folgen haben, zum Teil auch sehr krass Überlänge. Und ich rede, sobald dann Pikmin 4 fertig aufgenommen ist, sowieso noch mehrere Folgen pro Tag raushauen will. Also jetzt nicht nur von Pikmin, sondern auch von anderen Spielen. Wenn jetzt jedes Video davon in eine Stunde geht, ist glaube ich auch nicht mal ganz so schlecht, ne? Zing, zing. Ja, 60%. Das heißt, ich gehe jetzt mal stark davon aus, dass wir bei Ebene 90 nochmal raus können. Sind dann vielleicht bei 90% oder so, weil dann eben die letzte Ebene, Ebene 20, wird dann wohl das ganz, ganz große Finale sein, Freunde. Ganz, ganz große Finale. Aber gut. Ich glaube, zeitmäßig wird dann nicht viel Zeit vergangen sein auf der Overworld. Also wir können direkt da reingehen. Müsste weiter wieder passen. Und wenn nicht, wird es passend gemacht. Hehe. Ja, so kommt dann doch alles langsam sicher zu einem Ende. Stück für Stück mehr. Nein, ich brauche keine Pikmin. Lass mich. Ich bin krass traurig, ich brauche keine Pikmin. Ich verliere sie sowieso immer nur. Ja, die Hälfte haben wir. Ja, ist doch schön. Also, noch 26 Schätze fehlen uns. Plus Louis natürlich. Wilde Pikmin gibt es noch 3 Sorten. Ich tippe mal, wenn wir gerade müsste, würde ich mal sagen, da kommen noch die gelben dazu und die weißen. Vielleicht die Flügel-Pikmin. Das wäre so eine Mischung, wenn man denkt, die könnten noch gut für so eine Höhle passen. Klar, Feuer mit den roten Pikmin theoretisch auch, aber ja, mit dem weißen, da hatten wir schon so, vor allem am Anfang, ja, und dachte,
Können wir gut gebrauchen, wobei ich glaube, die hatten wir eigentlich schon, ne? Gab es auch schon weiße Zwiebeln, die wir gar nicht genutzt haben? Dann hätten wir die eigentlich schon gehabt hier. Doof. Naja, ist egal. Freunde, ich sage an der Stelle vielen Dank fürs Zusehen. Nächster Part begeben wir uns dann auf die nächste, also beziehungsweise zurück auf Ebene 12, ist klar. Und dann aber auf zu Ebene 13 und mal gucken, was noch für Zwischenbosse, Minibosse und so erwartet, was noch Louis für uns so hat, welche Schätze noch erwarten. Natürlich bald schon der Kampf, vermutlich gegen diesen Wolfshund, wo ich irgendwie gar keinen Bock drauf habe. Ich glaube, das wird ziemlich heikel, sagt der Michael. Bis dahin, ciao zusammen.